Manchmal liegen die Schätze von Mutter Natur verborgen, an einem geheimen Ort, unsichtbar für das menschliche Auge. Polysulfat, der Mehrnährstoffdünger von ICL, stammt aus der in mehr als 1200 Metern Tiefe liegenden Polyhalidschicht des Gesteins unter der Nordsee vor der Küste von North Yorkshire in Großbritannien. Es ist die Zusammensetzung des Granulats, die Polysulfat so wertvoll und einzigartig macht. Vier Nährstoffe, Schwefel, Kalium, Magnesium und Kalzium stehen nach nur einer Anwendung unmittelbar zur Verfügung und werden nach und nach über einen längeren Zeitraum abgegeben. Im Gegensatz zu herkömmlichen Misch- oder Mehrnährstoffdüngern ist dieses revolutionäre und innovative Düngemittel in seinem natürlichen Zustand verfügbar. Für die Herstellung sind weder chemische Trendverfahren noch andere Formen der industriellen Aufbereitung erforderlich. Das macht Polysulfat zu einem nachhaltigen und umweltfreundlichen Düngemittel mit einer günstigen CO2-Bilanz und es unterstützt Landwirte dabei, die Klimaziele der Landwirtschaft zu erreichen. Polysulfat hat einen sehr geringen Chloridgehalt, einen niedrigen Salzindex, ist pH-neutral und eignet sich für alle Kulturen und Böden. Es sorgt für eine verlängerte Freisetzung essentieller Nährstoffe und eignet sich optimal für eine Steigerung der Qualität und der Bodenerträge mit einer höheren Effizienz als Alternativprodukte. Diese wurde in mehr als 800 wissenschaftlichen Versuchen bestätigt. Polysulfat – gut für Ihre Pflanzen, gut für die Umwelt.